Servus, grüß euch und herzlich willkommen wieder zu einem neuen Video. Das Erste, wenn man heimkommt, muss ein kaltes Bier vom Kühlschrank raus. Und wenn man das vergisst, dann ist es absolute Scheiße. Das ist eine Todsünde, aber ich hab mitgedacht. Aber ich hab noch eins in der Gefriertruhe. Ein richtig leckeres Vitaminbier. Also wenn man Bier vergisst, in den Kühlschrank zum leiten, dann ist das eine absolute Todsünde. Also merkt euch das. Bier muss immer im Kühlschrank. Und vergesst eins nicht, es wird verdammt warm jetzt. 30 Grad, sagt er. Tut euer Bier vom Auto raus. Das ist Bierquälerei. Da kann man nämlich belangt werden. Also Bier vom Auto raus. Bierquälerei. Bei den Temperaturen macht man nicht. Ja. Da braucht sich keiner wundern, wenn dann das Bier traurig ist. Also immer das Bier vom Auto raus bei solchen Temperaturen, weil das ist Bierquälerei und da müssen wir alle durch. Also unbedingt nicht vergessen, das Bier vom Auto raus, das ist scheiße.